Im Bildschirm seht ihr ein gesegnetes Hemd. Die Tintenflecken darauf sind keine gewöhnlichen Flecken. Sie stammen von Allah selbst. Als der verheißene Messias, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alaihi salam, ein Papier vorbereitete, um eine göttliche Bestätigung einzuholen, ließ Allah, noch bevor er es unterzeichnete, seine Tinte darauf fallen. Diese Tropfen, die ihr auf dem Hemd seht, stammen aus dem göttlichen Wort. Der verheißene Messias erwähnte dieses Zeichen auch in seinem Werk Haqiqatul Wahi als Beweis seiner Wahrhaftigkeit. Zum Ereignis. Die Details erfahren wir von Hazrat Abdullah Sanori, Rahmatullah Alaihi, der berichtet, an einem warmen Tag verrichtete der verheißene Messias das Feiergebet in der Mubarak-Moschee. Neben der Moschee befand sich ein frisch verputztes Badehaus. Dort legte sich der verheißene Messias alaihis salam auf ein Bett, während Hazrat Sanuri sich zu seinen Füßen setzte. Es war der 27. Ramadan, ein gesegneter Freitag. Während Hazrat Sanuri die Füße massierte, begann der Körper des verheißenen Messias alaihis salam plötzlich zu zittern. Tränen traten ihm in die Augen. Er öffnete kurz die Augen und sah Sanori an. Sanori berichtet, dass er vom Schienbein zu den Fußgelenken massierte, als er plötzlich einen frischen, roten Tintenklecks auf dem Fußgelenk sah. Er berührte ihn mit dem Finger und roch daran, doch es war kein Duft vorhanden. Beim Massieren fand er einen weiteren frischen roten Fleck an der Seite des Körpers. Er dachte zuerst, es könne das Blut einer Eidechse sein, die dort üblich waren. Doch bei genauer Untersuchung war keine Eidechse im Raum zu finden. Nach kurzer Unterbrechung setzte er die Massage fort. Später begaben sie sich gemeinsam zurück in die Moschee. Dort begann er, dem verheißenen Messias alaihis salam die Schultern zu massieren. Währenddessen fragte er ihn, woher kamen die roten Tintentropfen? Der verheißene Messias, Azesis, antwortete liebevoll, vielleicht war es Mangosaft, keine Tinte. Doch Sanori beharrte, nein, es war Tinte. Der verheißene Messias fragte auf Punjabi, Kittene, wo sind sie? Sanori zeigte sie ihm. Der verheißene Messias, alaihis salam, betrachtete sie schweigend. Danach erzählte er einige Beispiele von Dingen, die in Visionen entstehen und dann tatsächlich in der Welt erscheinen. Dann sagte er, höre gut zu. Als du mir die Füße massiertest, fiel ich in einen Zustand der Visionsempfängnis. Ich sah eine Persönlichkeit in Richterkleidung auf einem Bett sitzen. Mir wurde ins Herz gelegt, das ist Allah, der Allmächtige. Ich setzte mich neben ihn und wollte von ihm eine Unterschrift. Als ich ihm das Papier reichte, tunkte er die Schreibfeder und spritzte Tinte darauf. Der verheißene Messias, Adeses, zeigte mit der Hand die Geste des Spritzens. Diese Tintentropfen, die aus dem Wort Gottes sprangen, sind in dieser Welt als Zeichen auf meine Kleidung gefallen. Schau, ob du einen Tropfen auf deiner Kleidung hast. Sanori untersuchte seine Kleidung und fand einen Tropfen auf seiner Kappe. Er war überglücklich. Dieses Hemd nahm Hazrat Sanori mit sich, mit dem Versprechen, es als heiligen Gegenstand aufzubewahren und mit ihm begraben zu werden. Als er dem späteren zweiten Kalifen, Hazrat Khalifatul Masih, der zweite Razi Allah Ta'ala Anhu, sagte, dass viele das Hemd sehen wollen, er sich dabei aber unwohl fühle, antwortete der Kalif, zeig es ruhig vielen, so werden viele Zeugen der Wahrheit, und jeder in unserer Jamaat kann sagen, ich habe es mit eigenen Augen gesehen. Während der Jalsa Salana, Jahresversammlung, wurde das Hemd zu seinen Lebzeiten regelmäßig gezeigt. Tausende und Abertausende Menschen sahen es. Zweiter Kalif sagte ebenfalls, er habe das Hemd gesehen. Der Fleck sei rosa-rötlich gefärbt. Dieses Hemd wird auch in diesem Video als gesegneter Beweis gezeigt, es trägt die göttlichen Tintentropfen. Als Allah den Kalam, das Wort, spritzte, kam dessen Tinte
aus dem Unsichtbaren in die materielle Welt und traf dieses Hemd. Der verheißene Messias, alaihi salam, erwähnte dieses Zeichen auch in seinem Buch Haqiqatul Wahi. Ebenso wird es in Naseem-e-Dawat und Surma Chashm Arya beschrieben. Und in der Biografie von Hazrat Zanori Rematullah Aleh ist dieses Ereignis ebenfalls detailliert dargestellt, insbesondere im Werk Siratul Mahdi.